Willkommen zu einem neuen Video hier in Svens Garage. Heute aus Essen von der Retro Classics 2026. Die erste Retro Classics in Essen und ich bin gespannt, was mich erwartet. Retro Classics Essen geht insgesamt über 8 Hallen, beginnt am Mittwoch, geht bis Sonntag. Mittwoch 13 Uhr ist Eröffnung. Wir sind 3 Stunden vor der Eröffnung da und schauen für euch, was es so an Privatverkäufen und interessanten Fahrzeugen hier gibt. Anschließend gibt es natürlich wie immer alles Kurioses und Seltenes. Spannend, erstes interessantes Fahrzeug, auch preislich interessant, ein Kamangia. Der ist von 62, das ist ein Typ 34, das ist der Kamangia, der Große, so hat man ihn damals genannt, in Osnabrück gebaut, bei einem Karosseriebauer und dann mit VW-Teilen. Und den gibt es hier zum Schnäppchenpreis von 49,8 in einem perfekten Zustand. Also der ist wirklich wie aus dem Laden, also unglaublich, voll restauriert, Frame off, so steht es geschrieben, aber das, was ich hier sehe, ist definitiv schon beeindruckend. Und die Farbkombi, ich mag das Leiden, schaut gut aus, schön. Toller Einstieg. Käfer Cabrio, ein 1302 mit 50 PS, der ist von 72. Lacktechnisch, was man so sehen kann, auch in einem schönen Zustand. Den gibt es hier für 24.900. Und da muss ich sagen, der schaut bis auf ein paar Kleinigkeiten, aber auch auf den zweiten Blick. Doch, auch die Farbkombi, schön. Der Sommer kommt, klasse. Jetzt zeige ich euch ein Fahrzeug. Da bin selbst ich überrascht vom Zustand. Das ist ein Ferrari, ein 308, ein GTB. Der ist von 81 im absoluten Originalzustand und im Erstlack. 494 Stück wurden gebaut, 3 Liter Maschine V8. Der geht gut vorwärts, den gibt es hier für 79.308 Euro. Auch klasse. Da möchte man echt mit in Urlaub fahren. Eigentlich darf ich euch das gar nicht sagen, gell? Weil vielleicht will ich den ja kaufen. Jetzt nehmt ihr mir den noch weg. Nee, echt toll. Auch vom Zustand her, innen und so, das Leder. Also da war einer sehr, sehr sorgsam mit seinem Fahrzeug. Ganz toll. In einem der vorangegangenen Videos habe ich mal genau zu diesem Fahrzeug, ein 190 SL, ein Mercedes 121 mit einer 1,9 Liter Maschine, genau in der gleichen Farbe, mal ein Vergleichsvideo gemacht mit einer Pagode. Der steht hier für 159.000, ist komplett restauriert. 40 Klasse zumindest, ist da keine Elektronik verbaut und alles muss man, oder man spürt das Fahrzeug, so muss man es vielleicht sagen. Tolles Fahrzeug, die Preise leider gehen sie ein bisschen in den Keller. Ja, für 159 komplett restauriert, wenn man das Fahrzeug selber sich kauft und selber restauriert, zu dem Preis kriegt man das nicht hin. Und hier tolle Farbkombi, ganz schönes Fahrzeug, klasse. So, jetzt kommen 2 Engländer, nach so vielen deutschen und italienischen Fahrzeugen. Das eine ist ein Morgen, ein Plus 4, der ist von 22, das ist ein Linkslenker mit 2000 Kilometer. Der hat 258 PS, 89.750 Euro. Das andere ist ein Rechtslenker, das ist ein Morgen Plus 8. Der ist von 2007, der steht hier für 39.000 Euro. Tolle Fahrzeuge, ursprünglicher Automobilbau. Also die Unterkonstruktion unter dem Blech ist aus Eschenholz. Das sind 191 Eschenholzteile. Der Rahmen ist Stahlblech und das ist zumindest, wenn wir uns den von 22 hier angucken, das ist moderne Technik in einem Retro-Look. Ja. Heute werden die dann mit einem BMW-Motor und BMW-Getriebe, mit Automatikgetriebe geliefert und fahren sich einfach sportlich. Ja. Da spürt man die Straße. Jetzt kommen 2 spannende Fahrzeuge, beides mal Mercedes 129. Der schwarze ist ein 600 SL, ein 12-Zylinder. Der steht hier für 26.912 Euro, ist von Baujahr 2000 und hat 88.500 Kilometer runter. Und das andere ist ein 500 SL, der steht hier für 24,5. Und wenn man sich mal überlegt, dass der damalige Neupreis von dem 600 SL, also in den 90ern, der lag so um und bei 220.000 Mark.
Und von einem guten 500er von der Ausstattung her, der lag so bei 170.000 Mark. Das heißt, dazwischen liegt eine Riesensumme und diese Summe ist hier jetzt nicht mehr zu spüren. Also die sind fast gleich und das liegt mit natürlich dran, dass gerade der 12-Zylinder im Unterhalt und in den Reparaturen und so weiter deutlich teurer ist wie ein V8 mit 5 Liter. Also wenn ich die Wahl hätte, von der Laufkultur her toll, Technik toll, Daily Driver, ich würde den 500er nehmen. Dann der direkte Nachfolger, Mercedes W107 500 SL, steht hier auch zum Verkauf, auch in einer schönen Farbgebung. Steht hier deutsche Auslieferung, wenig Kilometer oder zumindest dokumentierte Kilometer. Jetzt müsste ich direkt mal gucken, was er so hat. Kann ich leider auf die direkt nicht lesen, ich meine 170.000, aber bin mir nicht ganz sicher. Der steht hier für 26,9. Originale Felgen, auch die Radbolzen sind original. Das ist auch nicht immer gegeben, aber nee, so kann man angucken. Ja, sollte man sich näher angucken auf jeden Fall. Ja. Viele Details, wo man drauf achten muss. Wer eine Pagode sucht zur Restauration, hier steht ein Garagenfund, allerdings ohne weitere Infos. Also ich kann nicht mal sagen, um was es sich genau handelt. Ich weiß nur, die muss man restaurieren. Preis ist Verhandlungssache, aber vielleicht kann man hier ins Gespräch gehen. Vielleicht möchte er ihn loswerden. Wer einen sucht, hier steht er. Hier gibt es auch amerikanische Autos. Hier haben wir eine Corvette C3 mit 5,7 Liter von 74 für 28,59. Ich finde die Farbgebung schön. Auch mit den Felgen, das passt. Ja. Bräuchte ein bisschen Zuwendung, aber wer was sucht für die Eisdiele, da steht er. Porsche haben wir natürlich hier auch einige. 928, ein 4S, der ist von 87. Der hat 125.000 Kilometer, Motor ist revidiert, unfallfrei, Scheckheft gepflegt, Historie ist lückenlos. Wertsteigerungspotenzial hat er auf jeden Fall, wenn alles so stimmt, wie es geschrieben steht. 39,928 zum Mitnehmen. Die Farbe steht ihm auch. Also, und der fährt sich auch gut. Also wer ihn mal gefahren hat, das Fahrwerk phänomenal, Motorleistung reicht völlig. Transaxel, also das Getriebe sitzt hinten. Damit hat er fast 50-50 vom Gewichtsausgleich Vorderachse, Hinterachse. Und man kann auch zu viert fahren. Also der hat auch noch ein bisschen Platz auf der Rückbank. Ja, klasse Fahrzeug. Und wer sich es mal im Detail anguckt, die hinteren Sonnenblenden an der Heckscheibe, die werden vom Himmel aus nach hinten umgeklappt. Das ist auch ein nice Feature. Ja. 40 toll, klasse. Auch ein seltenes Fahrzeug, sieht man auch nicht auf jeder Messe. Das ist ein Datsun 280, der ist von 78. Klimaanlage hat er. Ich finde die Felgen spannend und natürlich auch aus der Zeit hinten diesen Sonnenschutz auf der Heckscheibe. 29,8. Ja. So optisch macht er jetzt einen guten Eindruck, aber auch da muss man natürlich ins Detail gehen. Ja. Aber passt. Nächste Pagode, allerdings nicht im restaurationswürdigen Zustand, die ist frisch restauriert. Das ist eine 230er. Jetzt muss ich direkt gucken, Automatik oder Schalter. Ist eine Automatik-Variante ohne Klimaanlage. Schaut gut aus, 99.000 Euro. Der Preis ist okay für ein restauriertes Fahrzeug in der Klasse, keine Frage. Und der nächste steht gleich daneben, auch ein Mercedes, nicht so schön restauriert. Der hat seine schönste Zeit hinter sich. Ein Oberklasse-Fahrzeug mit Velour-Ausstattung, damals beliebt und extrem teuer. Tolle Fahrzeuge, Oberklasse, aber in dem Zustand. Ob den einer restaurieren möchte, wenn, dann muss er es selber machen, komplett. Ansonsten ist es total unwirtschaftlich. Jetzt haben wir was gefunden. Noch nie gesehen, wieder was dazugelernt. Ich hätte das Fahrzeug gar nicht erkannt. Das ist vom Baujahr 2000, ist ein Youngtimer, deswegen für mich alles in Ordnung. 250 Stück wurden davon knapp gebaut. Der hat eine V8-Maschine drin. Muss ich ganz kurz gucken. Steht nicht geschrieben, aber zumindest hat er 4,6 Liter Hubraum, 320 PS, 44.000 Euro soll er kosten. Das ist ein De Tomaso Mangusto, noch nie gehört. Absolute Rarität und ich glaube es auch. Also ich wüsste
nicht, dass mir sowas schon mal untergekommen ist. Also, und der steht hier in einem perfekten Zustand. Also wer sowas sucht oder daran interessiert ist, sich das mal anzuschauen, auf nach Essen. Mangusta, nicht O. Wieder was Amerikanisches. Ein Chevy G10 von 68, ein Umbau auf V8. Jetzt muss ich direkt gucken. 5,3 Liter Maschine hat er für 30.000 Euro. Das ist so ein typisches Hot Wheel Fahrzeug, finde ich. Ja. Sieht man auch selten. Mercedes 126. Ihr habt ihn natürlich sofort erkannt. Das ist ein 300er. Baujahr 87 mit 237.000 Kilometer mit Schiebedach. Nein, keine Klimaanlage, Automatikgetriebe, Velour-Ausstattung, 8.250 Euro. Muss man sicherlich ein bisschen Hand anlegen, aber kann man als Daily Driver nehmen. Jetzt auch ein interessantes Fahrzeug, BMW E24, ein 635 CSI in weiß als Schalter. Der steht hier für 39.635, ist von 1985 und hat 142.000 Kilometer runter. Das waren damals auch Cheffahrzeuge und ich finde ihn auch heute noch formschön. Absolut schönes Coupé. Einsteigen, losfahren, Spaß haben. Jetzt ein Sportgerät für den sportlichen, schlanken Mann. Also für mich ist das nichts mehr. Der ist von 98. Die jüngeren Fahrzeuge, was den Lotus angeht, da prophezei ich auch dem ein oder anderen Sondermodell noch eine extreme Wertsteigerung. Der steht hier für 44,6 und hat 57.000 Kilometer runter. Tolle Farbe, 40, man spürt die Straße, man kann auch mal eine Rennstrecke fahren. Also das sind so Fahrzeuge, da werden auch die meisten natürlich mehr oder minder verheizt. Aber die gepflegt werden, die werden auf jeden Fall noch eine Wertsteigerung erleben. Jaguar E-Type in Rot, bildschön, mit Speichenfelgen, 59,7. Der ist von 72. Ich finde die Form ja einfach klasse. Ein Engländer, ein Austin Haley 100, der ist von 53. Die wurden nur von 53 bis 54 gebaut. Das ist eines der ersten Fahrzeuge. Hat Aluminium Motorhaube und Aluminium Heckdeckel. Ist auch in einem perfekten Zustand. Klasse Fahrzeuge. Achso, und was auch noch besonders war, war das zweiteilige Armaturenbrett. Kann man auch sehr schön sehen, wo die Anzeigeelemente sind. Das ist separat eingesetzt. Der steht hier für 83,5. Windschutzscheibe kann man runterklappen, wenn man ein bisschen sportlicher unterwegs sein will. Wenn man die Dame dabei hat, damit der Hut nicht wegfliegt, kann man die wieder aufrecht hinstellen. Also optisch, ich mag sie leiden. Der nächste dazu, ein 240Z, allerdings umgebaut auf die 2,8 Liter Maschine. Braucht auch ein bisschen Zuwendung, so der erste Eindruck ist aber okay. 46,9. Der ist von 72 und hat 40.000 Kilometer. Das ist ein Linkslenker. Wieder was Englisches in einem perfekten restaurierten Zustand. Ein Jaguar MK2. Der ist von 61 mit einer 3,4 Liter Maschine. Wirklich bildschön. Ich finde das auch gut, dass da ein Spiegel am Boden ist. Dann kann man nämlich sehen, ob da unten auch alles passt. Der steht hier für 75, komplett restauriert. Einsteigen, losfahren. Also ich weiß von einem Kunden, der ist mit dem Fahrzeug die Paris-Peking-Rallye gefahren. Wie oft er geschraubt hat, weiß ich nicht, aber er ist gefahren. Mercedes 201, ein 190e, 2,3 Liter. Allerdings ein ex-amerikanisches Fahrzeug, aber das Besondere hier, es ist eine Final Edition. Da wurden nur 700 Stück circa von gebaut und das hier ist die Nummer 10. Preis, Verhandlungssache. Der nächste 635 CSI, im ersten Teil hatten wir auch einen. Der ist aber sowas von selten und in einem Originalzustand im Erstlack und hat erst, jetzt muss ich direkt gucken, 17.200 Kilometer runter. Steht hier für 128.000 Euro. Der schaut innen drin aus wie neu. Unglaublich. Also schade um den, der sich den gekauft hat und den Spaß nicht hat genießen können mit diesem Fahrzeug.
Wieder was Spannendes, ein BMW Z3, aber das ist der 3 Liter. Der ist von 2002, hat knapp 150.000 Kilometer. Finde ich aber jetzt nicht schlimm. Der Preis ist auch spannend, weil in sich, der hat einen Hardtop dabei in Wagenfarbe. Das Stoffverdeck schaut gut aus, der ist gepflegt, also ist keine ramponierte Schachtel. Und 16,9. Also da muss ich sagen, das ist nicht überteuert. Ist vielleicht sogar noch Verhandlungsspielraum drin. Jetzt haben wir das gefunden, was ich in Salzburg gesucht habe. Gut, da habe ich auch das ein oder andere Interessante gefunden, aber jetzt nicht das, was ein Restmod ist. Hier haben wir einen Ponton umgebaut auf einen moderneren Motor. Das hier ist ein 58er Ponton und der hat einen Motor drin aus der C-Klasse, den 202, mit 128 gelaufen. Ich muss direkt mal gucken, der Preis 89.000 Euro. Also, wenn einer einen Ponton, sprich Old Shape mit modernerer Technik sucht, wobei der Motor ist echt zuverlässig, den kann man durchaus in so ein Fahrzeug bauen. Und er hat natürlich jetzt deutlich mehr Bums. Ja. Klasse Idee, viel Arbeit und auch viel Überzeugung beim TÜV und so weiter. Das ist nicht ganz so einfach, wie es ausschaut, aber der Motor passt da rein. Wieder was Seltenes, Mercedes W116, ein 500er, Prototyp steht dran für 56.000 Euro mit Velour-Ausstattung. Was er sonst noch für Extras hat, außer Automatikgetriebe, Klimaanlage hat er auch verbaut, Schiebedach. So vom Zustand her ist er in Ordnung. Aber die Besonderheit ist halt ein Prototyp. Gibt es auch nicht so oft. So einen würde ich mir auch noch zulegen, Ford Bronco. Allerdings bei den heutigen Spritpreisen, klar, muss man sich überlegen, aber der ist von 88 als Daily Driver, da ist mega viel Platz drin. Der hat eine 5-Liter-Maschine V8 mit Automatik, Klimaanlage, alles was man so braucht. Der hat 120.000 Kilometer erst und ist im Originallack, was man ihm auch irgendwie ansieht. Viel Sonne gesehen, der Kollege ist in Amerika gefahren worden für 17.900 Euro. Mega bequem zu fahren und dann noch Allradantrieb. Super. Nur der Spritverbrauch halt. Ein italienisches Fahrzeug zur Abwechslung, Maserati 3500 GT. Der steht hier für 179.000 Euro. Scheint restauriert zu sein. Alles nicht so 100% perfekt, aber durchaus, man kann ihn angucken. Also gibt sicherlich das ein oder andere an Details, was jetzt einen Sammler oder Enthusiasten stören würde. Mich stört es nicht. Ich finde die Farbgebung schön, innen, außen, auch mit dem Chrom. Der Chrom ist auch in einem sehr guten Zustand. Ja, der klingt auch gut. Jetzt was Englisches, sieht man auch nicht so oft auf den Messen. Das ist ein Morris Minor Traveller 1000. Der ist jetzt von 64, hat 83.000 Kilometer, kostet 15.900. Spannendes Fahrzeug, wurde natürlich in England viel im gewerblichen Bereich, also für Blumenhändler und so weiter eingesetzt. Ich habe einige Kunden, wo den auch im Catering einsetzen oder eine Kaffeemaschine hinten reinmachen, weil der Flügeltüren hat und ein absoluter Blickfang. Ja. Eine Ape hat fast jeder, so einer, seltener. Schön, klasse. So, die nächsten Oldtimer stehen hier auch schon, der ist von 2003, ein Mercedes, ein CLK 500. Der ist aus Spanien, Reimport, 125.000 Kilometer, steht hier für 19,9. Jetzt wird der ein oder andere vielleicht sagen, oh, Spanien, Nein, auch da gibt es schöne Fahrzeuge. Man muss natürlich ein bisschen in die Historie gucken und sich das Fahrzeug anschauen, aber man darf auch gern über die Grenzen hinausgehen. Weil auch nicht alles, was in Deutschland verkauft wird und was da Gold ist, am Ende des Tages glänzt. Ja, auch da muss man gucken, was man für sein Geld bekommt, und hier zählt es auch. Ja. Also solche Fahrzeuge sind auf jeden Fall, und der schaut gepflegt aus, der ist garantiert, was man so optisch ansehen kann, wenn er mal irgendwo einen Schaden erlebt hat, ist der auch gut lackiert, also definitiv lohnt es sich, sowas mal genauer anzuschauen. Wieder einen Garagefund, diesmal einen Porsche, der ist von 69, das ist ein T-Modell, für 37.911 Euro. Ist Handlungsbedarf, klar, ist 35 Jahre in der Garage gestanden, aber wer einen nächsten Winter noch einen Job sucht, der kann sich an dem Fahrzeug probieren. Wieder ein seltenes Fahrzeug, ein Saab 900 Cabrio, der ist von 98 mit 149.000 Kilometer, aus Altersgründen abzugeben.
Ich finde, der Preis ist völlig in Ordnung für 11.990 Euro. Zuverlässiges Fahrzeug als Daily Driver durchaus geeignet und ein guter Einstieg so in die Oldtimer-Szene. Nicht jeder hat so einen und Ersatzteile gibt es nicht alles, aber es gibt durchaus, was die Verschleißteile angeht und so, ist gar kein Thema. Gibt genug Enthusiasten für sowas. Wieder was Bayerisches, ein BMW 535. Das ist ein Handschalter mit 200.000 Kilometer. Der steht hier in einem schönen Weiß mit Schiebedach und Lederausstattung für 1994. Kann man auch anschauen. Klasse. SLK 320. Haben wir jetzt schon in einigen Videos immer mal wieder einen gehabt. Und dieser ist auch spannend. Der ist von 2003. Hat 90.000 Kilometer und steht hier in einem, ich will fast sagen, makellosen Zustand für 19,9. Schönes Sommerfahrzeug, toller Daily Driver, sportlich, absolut ausreichende Leistung, über 200 PS. Den kann man durchaus sich anschauen, wenn man so ein Fahrzeug sucht. VW T3, das ist einer der ersten je gebauten. Der hat eine 2-Liter-Maschine drin, der ist von 79, aber die 2-Liter-Maschine ist luftgekühlt. Die gab es ja auch wassergekühlt. Und die sind natürlich deutlich anfälliger, komplexer, mit dem Kühler vorne, die langen Leitungen und so weiter. Also da ist der, was die Zuverlässigkeit angeht, deutlich besser. Und über die Jahre hinweg wurde natürlich auch hier viel investiert, um den in diesem Zustand zu halten. Und der steht hier inklusive Wertgutachten und so weiter für 20.990 Euro. Wieder einer von der Sorte nächste Generation Oldtimer, Mercedes E-Klasse, ein 500er, der ist von 2004, hat 170.000 Kilometer, brauchbarer Zustand für 19,9. Golf VR6, Golf 3, wir wollten damals nicht haben, der ist jetzt von 91. Die waren damals schon unbezahlbar und jetzt finde ich, sind sie eigentlich schon fast ein bisschen überteuert. Der steht hier mit 82.000 Kilometer für 21,99. Kann man machen, aber ich finde den als Synchro okay. Luxuriöses Vertreterauto, BMW 540i, ein V8, der ist von 97 mit 220.000 Kilometer, Schiebedach, Lederausstattung und Automatik 14,9. Bisschen Handlungsbedarf hier und da, was die Lackierung angeht, aber das sind durchaus alltagstaugliche Fahrzeuge und auch bequem zu fahren und ausreichend Leistung. VW Käfer von 1956, ein Ovali, das bezieht sich auf die Heckscheibe hinten mit Faltschiebedach. Klingt ja erstmal langweilig. Aber der hier hat einen Typ 4 Motor drin, ein 2 Liter mit 110 PS. Und das ist bei dem geringen Gewicht alles andere als langweilig. Auch toll, spannend, bestimmt klasse zu fahren. VW T2 mit großem Stahlschiebedach. Ist auch nicht so oft vertreten. Der ist von 1970 mit einer 1,9 Liter Maschine mit 85 PS. Aber zum spannenden Preis von 37.500 Euro. Ansonsten sind diese Fahrzeuge schon sehr beliebt. Allerdings ist es so, dass natürlich der T3 immer interessanter und spannender wird gegenüber dem T2. Aber es ist ein Kultfahrzeug. Auch bald Oldtimer, ein Jeep von 98 mit nur 22.900 Kilometer. Allerdings hier ist die Erstzulassung 99, sorry. Produziert wurde der 98. Auch spannende Fahrzeuge, die werden auch im Wert, der ein oder andere wird auf jeden Fall im Wert noch steigen. Ja. Hier gibt es nicht nur alte Autos, hier gibt es auch Hubschrauber. Zum guten Preis, also für nur 14.900 Euro. Aber das kommt aus einem ehemaligen Kinderkarussell. Aber ich finde trotzdem, wer was als Deko sucht im Wohnzimmer und ein großes Wohnzimmer hat, da steht er. 240D mit 3 Liter Maschine steht hier. Der ist aus Amerika für 23,9. Müsste man sich natürlich genauer angucken. Steht hier mit dem Tachostand von 80.000 Kilometer von 1976. Mit Automatik und schöner Innenausstattung. Die Farbgebung finde ich klasse. Und jeder wird jetzt sagen vielleicht, oh, Taxigelb, aber es ist beliebt.
Das ist auch ein spannendes Fahrzeug, zumindest was die Automobilgeschichte angeht. Das ist ein Volvo Kombi, ein 210er. Das ist der erste Kombi, der von Volvo je gebaut wurde. Und der muss ich jetzt definitiv gucken. Der ist, glaube ich, von 66. Genau. Und die wurden nur von 53 bis 69 gebaut. Und der steht hier in einem guten Zustand, gepflegt, 34,5. Kann man sich angucken. Tolle Farbe. Jetzt wieder was Italienisches. Ein Maserati Quattroporte 3. Der ist von 85 mit nur 34.000 Kilometer runter. Steht hier im Originalzustand und natürlich in einem perfekten Zustand. Das ist ein unrestauriertes Fahrzeug. 42,5 soll er kosten. Zweite Hand, volle Historie und Dokumentation vorhanden. Das waren so damals die Luxusfahrzeuge für die oberen 10.000. Ja. Toll. Jetzt habe ich was gefunden. Das habe ich so in der Form auch noch nicht gesehen. Also ich würde sagen, Coolness-Faktor bestimmt 10 von 10. Das ist ein Revelf-Baukasten im Maßstab 1:1. Es handelt sich hierbei um einen Golf 2, was ich so erkennen kann. Der Künstler ist Fred Louis von Oettingen, hat in Dortmund sein Atelier. Die Kontaktdaten für den Fall, dass der ein oder andere Interesse hat, werde ich unten einblenden. Der hat auch ein Instagram-Profil und eine Homepage und da könnt ihr euch mal informieren. Ansonsten finde ich das mega. Also man möchte am liebsten anfangen und das Fahrzeug zusammenbauen. Echt klasse. Da fühlt man sich so ein Stück weit in die Kindheit zurückversetzt, weil wer von euch hat nicht damals einen Revell-Baukasten zusammengesteckt? Mega, coole Idee. Kurze Info noch, sollte jemand von euch Interesse haben, ein Fahrrad, eine Nähmaschine, ein Staubsauger oder irgendein anderes Auto, vielleicht Firmen, privat, wie auch immer, in diesem Stil, bei sich, in der Firma, daheim, wo auch immer platzieren zu wollen, dann bitte den Künstler kontaktieren. Er ist für alles offen. Und ich bin mir ziemlich sicher, dass was dann kommt, wird ähnlich spannend wie das, was wir hier schon sehen. Ich bin begeistert. Mega. 2 Flügeltürer stehen hier. Einer silber, einer schwarz. Der silberne hat Zentralverschluss. Original. Der schwarze nicht. Welchen würdet ihr kaufen? Schreibt mal in die Kommentare. Mercedes W140 S-Klasse gefunden auf der Messe. Erster Hand, erster Lack. Gibt es auch nicht mehr so ganz viele von. Der hat 190.000 Kilometer, ist ein 420er drin, also ein V8 für 19,9 in dunkelblau. Das war halt und ist heute noch ein Chefauto, ja. Also den kann man durchaus als Daily Driver nehmen. Toll. 993 Turbo, allerdings umgebaut auf GT2. Der steht hier für 208.000. Hat relativ wenig gelaufen und ist an einer nicht so ganz häufig zu findenden Farbe. Interessantes Fahrzeug. Mit über 500 PS übrigens. Also man ist schnell im Sommerurlaub. Das nächste Restmod-Objekt, ein Mercedes W111 Cabriolet. Ein 3,5 Liter war das. Der ist umgebaut worden. Nee, es war ein 280er. Ein 280er SE, komplett restauriert und umgebaut auf einen 5,7 Liter mit 400 PS. Also ich würde sagen, da wehen die Haare im Wind. Der geht gut vorwärts. Jetzt haben wir ein für zumindest Porsche-Sammler interessantes Fahrzeug gefunden. Das ist ein Carrera 993S. Der ist turbobreit und ist deutlich seltener und von der Stückzahl her liegt er etwas über 2000 Stück, die davon nur gebaut wurden, wie ein 4S. Ist jetzt allerdings ohne Preis, aber ich werde mal versuchen, den Preis für euch kurz rauszufinden. Bin gleich wieder da.
Jetzt haben wir den Preis. 179.000, hat knapp 100.000 gelaufen, ist deutsche Erstauslieferung. Das Fahrzeug ist dann anschließend in Frankreich gelaufen. Komplette Historie ist vorhanden, das Fahrzeug ist unfallfrei und im ersten Lack. Klingt gut, oder? Finde ich auch. Super. So, die aufmerksamen Zuschauer bei mir. Das Video von Paris. Da gibt es ein Auto und das kannte ich nicht. Und hier sehe ich es jetzt wieder. Jetzt dürft ihr noch mal raten, vielleicht, wenn ich ihn ganz kurz zeige, vielleicht weiß der eine oder andere noch, was für ein Fahrzeug das war. Und, habt ihr es erkannt? Das ist ein Tatra T87. Hab das Auto vorher noch nie gesehen in meinem Leben und jetzt innerhalb von 6 Monaten zweimal. Schön, klasse, freut mich, den hier zu sehen. 996 wird auch immer beliebter und jetzt haben wir einen hier stehen, der ist etwas seltener in der gesamten Reihe. Das ist ein Turbo S Cabrio von 2004 mit nur 75.000 Kilometer in einem wirklich sehr schönen Zustand, innen wie außen, für 95.000 Euro. Die Farbkombi ist auch klasse bei dem Fahrzeug. Also in dem dunkelblau und dann mit dem braunen Leder, also Automatik übrigens, falls einer fragt. Ja. Jetzt gibt es ja eine Sonderausstellung zum Thema 100 Jahre Bugatti Royale. Und da sind hier 3 Fahrzeuge ausgestellt, wovon einer wurde benutzt von Bugatti und selber gefahren und auch weiterentwickelt und die anderen 2 sind Nachbauten. Die Fahrzeuge sind 6 Meter lang und wir stehen hier neben einem Motor von so einem Bugatti Royale. Der hat 12,7 Liter Hubraum mit 300 PS, was zu der Zeit natürlich extrem war und Geschwindigkeiten so um die 200 km/h. Also bei den damaligen Straßenverhältnissen und wenn man sich das alles mal so ein bisschen vorstellt und so ein bisschen 100 Jahre zurück, war das natürlich schon was ganz Besonderes und für den Normalsterblichen nicht zu erreichen. Ganz toll, tolle Fahrzeuge. Das war so ein Privatauto. Krass. Ja, und er hat es dann umgebaut. Irgendwann, weil die Karosserie, die er hier benutzt hat, war von een Packard. Een amerikanische Packard. Ja, also ab da ist Packard. Und ist natürlich eigentlich ein bisschen komisch. Dann hat er gesagt, jeder kann da selber drauf bauen, was er Lust hat. Und dann war das die 4. Karosserie. Auf diesem Auto eigentlich. Ja, und die haben wir dann nachgebaut als fahrendes Auto. Ja, okay. Aber das ist dann nicht das Original. Und das ist Original? Ja. Das ist ja unglaublich. Und der hat auch diesen 12,7 Liter Motor drin? Ja. Und was ist da noch Original? Das ist der Original. Das ist der Originalmotor? Ja. Nichts nachgebaut? Ja, unglaublich. Der Motor ist anders wie alle anderen Autos. Okay. Das Prototyp hat einen anderen Motor wie der Produktionstyp. Okay. Ja. Und in welchem Zustand wurde der gefunden? Also das In Einzelteile. in Einzelteile. Ja, okay. Der ist nämlich Thor selbst ist mit dem Auto gecrashed damals, als diese Body drauf war. Und dann hat er natürlich, es war ihm sehr peinlich, hat er das alles demontieren lassen und das Frame ist dann nach Amerika gegangen. Und aus Amerika wieder zurückgekommen. Ja, aber das war alles Einzelteile. Was eine Geschichte. Und dann haben wir in St. Louis im Museum een Packard gekauft. Die benutzt für diese Karosserie. Das ist alles wieder, das ist alles okay. der Original Packard Ja. Karosserie, so wie die war. War der mal auf einer Waage? Ja, bei der TÜV. Ja, 3 Okay. Tonnen. 3 Tonnen. Ja, 3 Tonnen. Ja. Viel mehr noch. Und vom Fahren her ist Ganz leicht. Ganz Sobald es leicht. rollt, ganz leicht. Okay. Rangieren hier zum Parken, das ist ein bisschen Arbeit. Ja, aber sonst ansonsten. sehr, sehr leicht. Sobald es rollt, die Autos laufen so 160, 170. Nee. Ja, die wollen laufen. 12,7 Liter Motor, der hat ein Drehmoment, das ist gigantisch. Okay. 57 Newtonmeter bei 550 Umdrehungen. Ja, das ist Standgas. Ja. Unglaublich. Und man Ja. sieht es auch, wir haben hier unter der Kotflügel alle Dreck noch drunter, man sieht es da auch. Ja. Und wir fahren die Okay. Autos. Ja. Ja. Ja.
Klasse. Ja, das macht den meisten Spaß. Okay, okay. Ja. Wo kann man die mal hören und sehen? Gibt es da demnächst eine Veranstaltung? wo Ja, das- in Molsheim, am Okay, 1. Septemberwochenende. Da sind okay, verschiedene Autos, die dann auch fahren. Ne? Da Okay. kommen auch andere aus dem Museum und okay. die versuchen Und da ist alle ein, Royals zusammenzubringen, weil das natürlich 100 Jahre Feier für den ja. Royal ist. Wie viele Fahrzeuge schätzt man, gibt es noch, die da hinkommen können auf eigener Achse? Von de Royals gab es nur 7 Stück. Die gibt es alle 7 noch. Ja, de Okay. Prototype Plus 6 aus der Serie. Okay, Die gibt es alle noch. krass. Fahren aber nicht alle. Aha. Und eine steht in Amerika im Ford Museum. Wird wahrscheinlich dann auch nicht hier rüberkommen. Aber die andere ist die Frage, ob die Club es schafft, das zusammenzuschauen. Okay. Zusammenzubringen. Das 1. Septemberwochenende. Das ist imposant, wenn die Autos fahren. Das ist nochmal ab. Ja, ja, ganz anders. Ja, Ja, das ist nochmal. Und bei dem ist natürlich wichtig, dass der Koffer wurde gemacht damals von MS in Paris. Okay, Und MS hat die Zeichnungen noch gehabt aus 1929 und die haben den Koffer wieder gemacht. Also wenn man filmt, bei dem ist wirklich diese Koffer eigentlich das Wichtigste. Ne? Und da Gibt- gibt es auch 2 Filme über diese Geschichte. Also haben die da auch so mit einem QR-Code ah, über okay. die Kann man sich- Restaurierung von dem Prototype Packard ist ein Film. Und dann der zweite Film ist nochmal über die gesamte Royals und was da für Modelle gab. Weil es gab 7 Autos, aber es gab 11 Karosserien. Okay. Ja, und diese Karosserie zum Beispiel, die ist damals demontiert worden und weggeschmissen. Die ist im Krieg verloren gegangen. Ach du Scheiße. Also die gibt es einfach nicht mehr. Ja, Das ja, war bei ja. dem dann als Nachbau, um so genau wie möglich. Ja, aber was wirklich ein bis zu Aufwand, jede das Schraube- nachzubauen. Also Ja, ja, das das viel ist ja, Arbeit. das ist ja allein so ein Kotflügel. Hier steht Der ist ja 20 6 Meter lang. Hier steht 20 Jahre Arbeit. Also, ja, das glaube ich dann. Ja, Ne? ja und Ja. das kann man auch nicht überall machen lassen. Also man geht ja nicht in eine Schlosserei und sagt, mach Nein. mir jetzt mal so einen Kotflügel für so ein Auto. Aber ja. das macht Frank mit seinen Leuten. Viel Arbeit. Super, super, super. Also Ja, 20 Jahre Arbeit steht hier. klasse. Also wenn man da einen Blick für hat, das sieht man sofort. Ja, es gibt ja viele, die laufen hier nur so vorbei. Ja, das stimmt. Aber das ist ein bisschen schade. Aber Und es Bugatti ist, hat noch eine Spezialität. Er wollte sogar seine eigene Schrauben haben. Damit Leute niemals mit einem Sechskantschlüssel dran arbeiten. Wenn man zum Beispiel bei der Räder diese Schrauben sieht, sind alle rechteckig. ja, ja. Also da kann man mit normalem Werkzeug, ja, mit einem englischen Schlüssel, aber da ist man eine Stunde am Arbeiten. Ja. Das ist auch, die Gewinde ist auch Das anders. Gewinde ist wie normal. anders. Ah, nee. Der wollte alles so sehr selber haben. Meter ist fein und so weiter. M7, M9, M11. Ja, wir haben tonnenweise alte Bugatti-Schrauben gekauft, geputzt. Ja, das ist viel Arbeit. Das ist bis ins Detail so gemacht, wie es sein muss. Ja, aber da ist die Firma Bugatti auch begeistert, oder? Also die sind ja, sowas ist ja. Ja, die haben ja nicht die Geschichte, ne? Nee. Die haben nur die Marke gekauft, letztendlich Volkswagen. Ja, aber ich finde immer so eine Marke lebt ja von der Geschichte. Ja, Ja, ich finde das also natürlich toll. Also deshalb und das durften wir ist- auch Filmaufnahmen machen vom Schloss und so. Und, Ja, das ist mehr, dass die Geschichte auch wichtig ist bei Bugatti. ja, Ja. Das ist ein offizielle Foto, wo Ettore Bugatti auf dem Pferd, sein Sohn Jean, damals das Auto vorgestellt haben. Das ist ne, der Packard in Molsheim vor dem alten Atelier. Das war 1926. krass. Und da haben wir dann, als es fertig restauriert war, haben wir es da auch wieder präsentiert. Das war schon, das ist alles in diese Filmen drin. Okay. Wie kommt die Liebe zu Bugatti? Wo kommt das her? Was ist so? Gibt es da einen Hintergrund? Nein. Gar nicht? Nein. Einfach so Gar nicht. insgesamt hat sich Ich wusste entwickelt. vor 15 Jahren noch nicht, wie man Bugatti schreibt. Ah, okay, so Und kurz. dann, aber dann irgendwann fängt man an mit der Prototyp war in Amerika wieder aufgetaucht und dann fängt man an zu recherchieren und mehr zu lernen und mehr und das wird dann immer schlimmer. Ich finde es toll, weil das ist ja Kulturgut, ja. Also Richtig. das muss erhalten werden, ja. Man Und bringt wenn man, diese Geschichte wieder zum Leben. ja, genau. Und das fahrend auf der Straße, nicht, Ja, nicht das im ist- Museum oder nur. ist mit nichts zu vergleichen. Das Nein. ist auch das Gefühl. Also ich kann mir das so gut vorstellen, dass das sind Glücksgefühle, die da in einem hochkommen. Ja, das klar. ist schon, wenn der Motor wieder dreht. Ja, das ist so, Genau. wenn der anspringt, ja, und den Oder ersten auch, Zucker es gibt macht. alle ja, das Fotos ist, immer von der Seite. Und niemand weiß eigentlich, wie das von vorne aussieht. Aber von vorne ist er sehr schlank. Das ist ein echter Torpedo. Wir haben eigentlich immer gedacht, er ist sehr plump. Das ist nicht schön. Aber der hat auch irgendwas. ja, ja, Das ist sowas viel schöner natürlich. Das war aber ein bisschen später. ja. Und das ist noch später. Das ist dann die richtige, schöne Form.
Welches Baujahr ist das gewesen? Das war 32. 32. Ja, ja. Okay. Das war 29 und das 26. Die sind ja damals in Handarbeit entstanden. Ja, jetzt auch wieder. Ja, aber weiß man, wie lange die damals gebraucht haben? Ja, weil wir wissen, wann die das bestellt haben, wir wissen, wann die geliefert wurden. Okay. Und ich weiß so, dass die Kotflügel für das Auto damals waren eigentlich die Kotflügel, die sie gebaut haben für de reparierte, gecrashte Prototypen. Weil der war gecrasht, die wollten es reparieren mit langere Kotflügel. Ne? Das war moderner und schöner. Und die haben sie dann schnell für eine Kunde, weil das war der erste Kunde, der kam, haben sie schnell die Kotflügel schon für eine Kunde gebraucht. Und dann waren sie schneller. Aber wie lange? Ist das bekannt? Ungefähr so ein Fahrzeug von Bestellung bis... Ein halbes Jahr. Ja, die Motoren und so hatten die schon, also das ging schneller. Aber ungefähr ein halbes Jahr zwischen Bestellung und Auslieferung. Das reicht heute nicht. Nein. Das reicht heute nicht. Das würde damals auch nicht gereicht haben, wenn sie nicht schon Teile gehabt fertig hätten. hatten. Ja, okay. No? Ja, das ist abendfüllend, gell? Ja. Also kann man sich die ganze und dann Zeit... dieser Elefant drauf, das war natürlich, weil Ettore Bugatti hat einen Bruder, der hat viele Skulpturen gemacht. Okay. Rembrandt Bugatti hieß der. Und der hat in der großen Krise, da hatten die Tiere, die er als Beispiel genommen hat in Antwerpen, im Zoo, die haben zu wenig Futter gekriegt, die sind alle gestorben. Und dann hat er sich selbst aufgehängt, weil er einfach hat sich selbst umgebracht, weil er so mit diese Tiere gelitten hat. Ach Gott. Und Bugatti hat dann für seinen Bruder eigentlich diese Elefant genommen als tanzende Elefant. Ein Elefant kann eigentlich gar nicht tanzen, aber so als, ist zwar groß, aber fährt sich sehr leicht. Und das stimmt auch. Ja. Deshalb ist diese Elefant eigentlich als Kühlerfigur nur auf Royals, nicht auf andere Bugattis. Ist nur auf Royals. Okay. Das ist der Hintergrund. Ja. Ja, das sind so Dinge, die man gar nicht weiß. Ja. Nein, ach, da gibt es so viel. Das ist dann das Interessante, wenn man da Dinge rausfindet und wenn man wissen, wo wurden die gemacht und wie viel gibt es und wie viel gab es und wie viel. Und da lernt man jeden Tag was dazu. Das ist spannend. Das ist mega. Ich bin ja Maschinenbauingenieur, also ich finde immer die Technik interessant, ich finde aber das in der Zeit auch interessant und das ist so eine technische Archäologie. Dass man Dinge versucht noch rauszufinden und die Leute, die es natürlich selbst erlebt haben damals, die gibt es nicht mehr. Ne? Das wird immer schwieriger. Nee, ist so, ja. Das ist, naja, so. Dann danke ich für die tiefen Einblicke. Ja, bitte. Ich danke, gell? Super, perfekt. Sehr gut ja. So, jetzt werden die Fahrzeuge wieder ein bisschen jünger. Jetzt finden wir was Spannendes, wieder ein Mercedes, ein 201, ein 190er, ein 2 Liter mit nur 29.000 Kilometer. Das ist auch sehr, sehr selten, voller Historie. Nachgewiesen, unrestauriert und rostfrei. Jetzt muss ich tatsächlich gucken, hat er Automatik oder hat er ein Schaltgetriebe? Auf jeden Fall hat er schon mal Schiebedach. Und er hat ein Schaltgetriebe und keine Klimaanlage. Und der steht hier für 18.800 €. Wer noch ein cooles Fahrzeug für den Sommer sucht und ein bisschen Geld hat in seiner Portokasse, hier steht ein Maybach Roadster. Ich finde den ja bildschön. Gut, das Fahrzeug kostet knapp 1 Million, ist von 1938, aber ich finde den von der Farbgebung, von der Größe, so wie er auftritt, also schon sehr herausstechend von allem, was wir so bisher gesehen haben. Ganz tolles Fahrzeug. Wer kennt ihn nicht? BMW E30. M3 Sport Edition von 1990. Der steht hier mit 53.000 Kilometer für 260.000 €. Da war der erste Gang noch hinten links bei dem Sportgetriebe. Und der steht hier in einem echt Top-Zustand. Wahnsinn, ganz toll. Audi RS4. Ist noch kein Youngtimer, kein Oldtimer, aber ist jetzt auch schon 20 Jahre alt. Der ist von 2006. Sieht man ihm gar nicht an. Ich finde, die sind von der Form her, sehen die recht jung aus. Der hat 69.000 Kilometer und der steht hier für 69.000 €.
Also jeder Kilometer 1 Euro. In einem wunderschönen Rot mit tollen Felgen, tolle Innenausstattung, sehr gepflegt. Kann man anschauen. Also das ist so der Pampas-Bomber. Ja. Jetzt haben wir eine Rakete gefunden, einen Ruf RT-12. Der hat knapp 700 PS, ist ein 997 als Basis, Schalter. Und dann eben von Ruf modifiziert und umgebaut. Und der ist von 2008 und hat 40.000 Kilometer und den gibt es hier für 550.000 Euro. Ein Mega-Fahrzeug, vor allen Dingen mega schnell. Jetzt haben wir ein etwas selteneres Fahrzeug gefunden. Bugatti ist ja in den 90er Jahren wiederbelebt worden. Und da war das erste Fahrzeug Anfang der 90er, was da produziert wurde, war der EB 110. Und hier haben wir einen EB 110 GT, der Gran Turismo. Der hat ein bisschen mehr Leistung wie der normale. Dann gab es noch diesen Supersport, der hatte noch mal mehr Leistung. Aber dieses Modell gibt es weltweit keine 100 Mal. Und der wird hier angeboten für 1,65 Millionen. Das ist ein Opel Manta, ein Opel 400, der ist in der Fabrik gebaut, also original Rallye-Fahrzeug von Opel mit 2,4 Liter Maschine und 300 PS und der steht hier für schlappe 199.900 Euro. Aber Kulturgut, ganz tolles Fahrzeug, fährt sich extrem gut und hat auch viele Rallyes gewonnen. Ja. Nächste Rallye-Fahrzeug, auch wieder ein Opel, der ist allerdings ich sag mal, sieht ein bisschen benutzter aus. Das ist ein Opel Ascona, ein B400 und der ist von 81, wird hier angeboten für 169.900 Euro. Einsteigen, losfahren, Spaß haben. Also es ist ein echtes Spielzeug für Männer. Porsche 964 darf natürlich auch nicht fehlen. Hier finde ich mega natürlich die Farbe. Das ist ein 3,3, ein 964 Turbo, der ist von 91. 249.900 Euro. Ein europäisches Fahrzeug, kein Reimport. Ja. Der geht ab. So, nach so vielen Fahrzeugen und so vielen Preisen und auch, ich sag mal, besonderen Themen, gucken wir jetzt mal, was die Messe sonst noch so alles zu bieten hat. Schauen wir mal, jetzt gehen wir mal in Halle 2. Also, das erste, was wir hier entdecken, ist eine Sammlungsauflösung, ein Sonderverkauf. Da stehen viele schöne Fahrzeuge, unter anderem auch ein Wohnwagen, ein Eriba Puck. Ich schaue mal, was da so Interessantes dabei ist. Das erste interessante Fahrzeug gefunden, ein Mercedes W123 im Erstlack, ein 200D, ein Handschalter in einem super Zustand für 13.900 Euro. Der Wohnwagen, den gibt es dazu, aber für 9.900 Euro. Und der ist von 75. Und das ist ein Eriba Puck, so wie ich gesagt habe. So ist man früher in Urlaub gefahren. Mit Familie. Einfach mal einen Blick reinwerfen mit dieser wunderschönen Heizung und dem Kühlschrank und der Küchenzeile. Platz genug für 2 Personen. Allerdings ist man natürlich auf dem Campingplatz damals mit einem Mercedes in dem Zustand. Da hat jeder geglaubt, da ist man falsch abgebogen, weil normal waren ja die sich so ein Fahrzeug damals haben leisten können, ein bisschen besser betucht. Schön. Übrigens sind die ganzen Aufkleber noch dran, wo der mal gewesen ist. Ja. Am Nordkap. Die waren am Nordkap. Das ist eine Strecke. Klasse. Lauter schöne Fahrzeuge. Nächste SLK, ein 230er, erster Hand mit 18.000 Kilometer im Originallack für 19,9. Der ist Baujahr 97 und es ist ein Handschalter. Also der Preis ist heiß. Also wer einen sucht, auf nach Essen. Also es reißt nicht ab. BMW 2002 Ti. Der ist von 74, 32,9. Note 2 Plus, Originalzustand, ungeschweißt. Klasse Fahrzeug, richtig gut. Und so geht es gerade weiter. Ich kann es nicht sein lassen. Golf 2 GTI
in einem absoluten Originalzustand, ungeschweißt. Der ist von 88, hat 170.000 Kilometer und steht hier für 17,9. Der schaut innen perfekt aus, außen sowieso. Oh. Jetzt haben wir eine DS gefunden, eine DS 19, die ist von 68. Die steht hier in einem guten Zustand für 50.000 Euro. Auch die Farbkombi ist schön, doch, gefällt mir. Und was ich davon insgesamt halte, habe ich ja schon mal in einem Video gesagt. Das ist Fahrkomfort. Mercedes 124, wieder was Besonderes, ein 500e, allerdings ein E60 AMG. Und der ist von 92 und der steht hier für 179.900 Euro. Mega selten, tolles Fahrzeug. Hat natürlich, ich sag mal, ein Porsche daneben ist nicht unbedingt interessanter. Deswegen, also Kulturgut, absolut tolles Fahrzeug. Schön ist hier zu sehen. Der nächste spannende Garagenfund, diesmal etwas kleiner. Der letzte war, ich meine, der Porsche. Diesmal ist es ein Gocco. Aber ich liebe sowas. Also ich finde das schön. Ursprünglich, ich weiß jetzt nicht, ob man den je instand setzen wird. Ist wahrscheinlich unwirtschaftlich. Aber da ist zumindest noch der Dreck der letzten 50 Jahre drauf. Schön. Einer von 11 gebauten Fahrzeugen in der Farbgebung steht hier in Essen. Ein Z8 mit einer Sonderlackierung. Der kostet 350.000 Euro. Optisch schön, toll gemacht. Ich finde den echt klasse. Mit der Lackierung, der schaut richtig gut aus. Ich mag das Auto sowieso leiden, aber so mag ich ihn noch mal einen Tick mehr leiden. Restmod, diesmal anders. Keinen schön großen V8, sondern einfach einen 107er umgebaut auf Elektro. Und da jetzt die Frage in die Runde, was haltet ihr davon? Würdet ihr das machen? Ich bin gespannt auf die Antworten. Immer schön in die Kommentare. Also jetzt haben wir was Kurioses gefunden. So noch nie gesehen. Nicht mal in Frankreich. Das ist von unseren französischen Freunden ein Eco 2000. Der wurde 1983 entwickelt. Ich muss es ablesen, weil ich es nicht im Kopf habe. Der hat einen Zweizylinder-Boxermotor drin mit 700 Kubik und 25 PS und fährt 142 km/h, was ich schon extrem schnell finde für dieses kleine Fahrzeug. Ist ein Prototyp. Es gab von der französischen Regierung eine Vorgabe, wonach Fahrzeuge mit geringem Gewicht und geringem Verbrauch, nämlich unter 3 Liter, produziert werden sollten. Und dafür gab es dann Zuschüsse bis zu 50%. Und da aus dieser Entwicklung heraus ist dieses Fahrzeug entstanden. Ging aber dann nachher über in den AX. Ja. Also schön, das hier zu sehen. Mal was Neues, wieder was dazugelernt. Ja, ich freue mich immer auf Messen, irgendwas zu lernen. Ich finde das klasse. Toll. Jetzt sind wir in Halle 5 beim Ford Capri Club und hier habe ich ein Fahrzeug entdeckt. Das ist frisch restauriert und mega schön. Muss ich euch unbedingt zeigen. Absolut der Hammer. Toll. Ist ein V6-Motor drin mit 2,8 Liter. Toll. Ich finde den klasse. Die Farbgebung, alles. Unheimlich viel Liebe reingesteckt in das Fahrzeug. Da sind hunderte von Stunden reingeflossen. Toll. Echt klasse. Noch einen spannenden Oldtimer gefunden. Das ist ein Renault Clio 16V. Der ist von 91 mit nur 40.000 Kilometer. Aber 17.900 Euro. Das ist auch ein sehr sportliches Fahrzeug und in dem Zustand perfekt. Auch nicht mehr so oft zu finden. Die meisten sind runtergeritten. E60, ein 520i, ist noch kein Oldtimer, aber ein Youngtimer. Spannend sind hier die Kilometer, 22.000 Kilometer. Der ist von 2003, ist ein Handschalter aus erster Hand, 15,9. Keine Steinschläge, nix. Also der ist gepflegt. Da passt alles. Mercedes 124, ein 500e, also das ist der bei Porsche gebaut wurde, in einem perfekten Zustand. Der hat 65.000 Kilometer und ist von 92. Der steht hier für 72,5 in einem sehr schönen Silber. Also ich mag ihn leiden, klasse. Und innen auch, also der Zustand ist schon sehr, sehr gut. Dieser CX hier auf der Messe
am Stand vom ADAC. Der hat TV-Geschichte geschrieben. Das ist genau der, mit dem der Horst Schimanski in seinen Kriminalfällen durch die Gegend gefahren ist. In dem Originalzustand. Der wurde nur technisch, so wie ich weiß, wieder zum Laufen gebracht. Der ist von 1988, sind auch spannende Fahrzeuge, spannende Oldtimer. Die Technik in den Fahrzeugen sehr komfortabel und zu der Zeit waren die damals ja Luxusklasse. Ja. Schön, den hier beim ADAC zu entdecken. 1303S, das ist ein seltener Käfer. Die Profis unter euch werden ihn sofort erkannt haben. Der ist von 73, ist mal irgendwann restauriert worden, ist aber im Originalzustand. Nee, sorry, der ist unrestauriert und im Originalzustand. Das heißt, der ist komplett im Erstlack. Das gibt es an der Stelle selten. Gibt weltweit irgendwelche 120 Fahrzeuge davon. Das ist nicht viel und der steht hier zur Veräußerung für 49.000 €. Tolles Fahrzeug, interessant. Gibt sicherlich den einen oder anderen Sammler, der sagt, okay, aber es würde genauso viele geben, die sagen, das ist mir zu teuer für einen Käfer. Ja. VW Käfer Cabrio, ein 1303, der ist allerdings etwas besonders. Der hat Typ 4 Motor drin, ein 2 Liter, ist von 79, hat trotzdem H-Kennzeichen, wird hier privat angeboten für 59,5. Schöne Farbe, Tieferlegung, schöne Felgen, in sich guter Zustand, 120 PS bei dem Gewicht, der geht auch gut vorwärts. Der eine oder andere aufmerksame Zuschauer kann sich noch an diese schönen Autos erinnern. Das ist ein Trabant, elektrisch unterstützt mit Tretantrieb. Die habe ich vorgestellt in dem Video von der Messe Nürnberg. Hier ist der Händler wieder auf der Messe mit diesen schönen Fahrzeugen. Und hier hat er eine Neuerung, und zwar einen Anhänger zu den jeweiligen Fahrzeugen, einen Klappanhänger im gleichen Stil des Heckbereichs von dem Fahrzeug. Ich finde es interessant und mega. Ich finde es toll, dass da auch immer wieder was Neues hinterherkommt. Tolle Fahrzeuge zu einem guten Preis. Und ihr wisst ja, wenn ihr einen wollt, auf nach Essen. So, damit sind wir auch am Ende unseres Videos Retro Classics Essen 2026. Ich hoffe, es hat euch ein bisschen gefallen. Es gibt natürlich viel, viel mehr auf dieser Messe zu sehen. Bis Sonntag läuft die Messe noch, für den Fall, dass der ein oder andere noch Lust hat auf tolle Oldtimer und Kurioses. Ansonsten sehen wir uns im nächsten Video. Schön, dass ihr dabei wart. Bleibt schön rostfrei. Bis zum nächsten Mal. Euer Sven.